Hier der neue DX3 Laguna Drift Master Fence wird hier entriegelt, Feststellhebel und kann dann per Kurbel verstellt werden, in der Position verriegelt werden und kann dann hier mit dem Feststellhebel komplett fixiert werden. Weiteres Feature ist hier die Schwenkverstellung. Dafür diese beiden lösen und überdrehen an diesem Rad kann entsprechend der Winkel vom Parallelanschlag stufenlos verstellt werden und dann wieder mit den Kniehebeln feststellen. Lo possono, non è di Israele, non possono, non possono, non c'è